Hallo miteinander. Grüezi. Hallo. Wir sind gerade am Squatten her und uns ist langweilig geworden und haben gedacht, weißt du was, hey, wir könnten ja einen Taxi-Race machen. Will jemand erklären oder soll ich's? Ja, wag schnell. Ja, und immerhin bin ich Hitler. Das Prinzip ist, alle drei rufen ein Taxi. Ich kann jetzt schnell auf der Map schauen. Wir rufen alle ein Taxi und bestellen ihn da an. Aber warte mal schnell. Da geht ja nachher alles Autobahn. So what? Das ist ja langweilig, ich will Action. Also, wir haben uns jetzt neu fixen Punkt gemacht. Wir starten hier und gehen alles hier durch. Und das Ziel ist nachher daher. Das ist der einfachste Punkt, wo nachher durch die Stadt durchgeht. Was machen wir, wenn einer irgendwie stecken bleibt oder so? Neu bestellen? Ja nein, der ist ja einfach draußen. Nein, er kann ja schon neu bestellen. Er verliert ja so oder so Zeit. Weißt du, der kann das nur durchziehen. Und der Gewinner bekommt nichts. Bekomme ich super. Du Wichser! Hey, hure Timing. Ich bin gerade zurückgekommen. Oh, warte, das ist Geld am Boden. Das ist mein Geld von dem Taxi! Das sind 1000 Stutz gewesen. Ich will mein Geld zurück! Dumme Hure Holzkopf, ey. Kill, man. Wir müssen dort die Straße anfahren, weil vorher habe ich es getestet und ich bin wirklich 10 Meter vorher gerade stecken geblieben. Also warte, machen wir alles gleichzeitig, hä? Downtown Hier ist Cab, Ja. oder? Okay, ich läute. Ich bin schon am Läuten. Ja, ist gut. Ah, da ist meine. Ah, da kommt der zweite. Nein. Das ist, glaub ich, meine, der, Also. der erste. Ja, also nimm du den ersten, scheißegal. Jetzt fehlt noch ein Head. Wie sieht's aus? Keine Ahnung, sollte auch irgendjemand da sein? Ja, drück. Dort ist er, hinter dir, hinter dir, hinter dir. Jetzt finde ich den Wegpunkt nicht mehr. Ah, da ist er. Warte. 3, 2, 1, fuck life. Also, es geht los. Fahr los! Fahr, fahr, fahr. Er hat gerade andere Seite. Ich hab meine schon. Wo fährt meine hin? Ja, meine. What? Ich glaube, die nehmen den eigenen Weg, kann das sein? Ich glaube schon. Er hat gerade durch das Gebäude durch und so. Ah, er kommt auch, nice. Was Meine fährt hure langsam. Ich war wieder hinter gewesen als euch. Der fährt hure schnell. Was macht Bin meine? ich gespannt. Ja! Sorry, Bro. Ich kann nicht mehr, wenn deine ausrastet und aussteigt wegen dem. Schau, der Head ist auch da. Oh fuck. Das wird lustig, ey. Aber warum? Hat sie ihn versucht reinzuschneiden? Ja. Oh! Seit wann bleiben die stehen bei dort? Sie ist stehen wegen der anderen Fahrer. Und meine versucht, den anderen zu überholen, aber schafft es nicht. Oh fuck, schau jetzt, der Head von hinten, Mann. Schau, er ist wieder. Ja, zusammen. Nein, komm, fahr zwischendurch. Nein, Mann. Meine wird jetzt geblockt. Ja, ciao, Head. Wir treffen uns Tschüss zusammen. dort. Ich traue mich nicht, etwas anderes zu drücken, sonst tue ich plötzlich Ziel wechseln. Ah, deine ist es rechts, hä? Hä? Ah, wir Meine auch. geht da rechts. Ah, dir auch? Komisch. Ja. Ja, wenn Wehe, ich der grad geht jetzt Autobahn. Er geht Auto. Wahrscheinlich denkt er wirklich so, ja, Autobahn ist schneller, Bro. Was hast du für einen? Ich glaube, es ist ein Inder. Ja, meine ist normal. Also ja, keine Ahnung. Was nicht genau. Meine ist normal. Ja. So ein Vollidiot, hey. Ja, ein Inder. Mir ist normal. Meine ist normal. Fahr, überhol den, schaffst. Nein, ja! Ich komme mir vor wie so bei einem Fußballspiel, weißt du? Und er schießt! Nein, ich Komm komm jetzt. daneben. Komm, fahr, komm, Mann, überhol ihn. scheiß auf Rot, fahr jetzt. Fahr, Der fahr, andere fahr. wartet. Überhol ihn, Wartet. überhol ihn, Fahr überhol ihn. jetzt. So. Überhol ihn. Mach, Ja, wie geil. mach. Mann, nein! Ja. Drück, Drück, ist ja drück. ein Badass, Mann. Mach, fahr, Schau, fahr wie wir einfach. beide parat sind. Wo seid ihr, Mann? Wir sind immer noch hinten drin, ey. Wir sind Wieso dort fahrt an der ihr nicht? Kreuzung. Ja. Fahr! Ich bin schon fast angekommen. Fuck, Oh nein! Nein! Zum Das ist der Lassen. Hase. Nein! Oh, Wegpunkt. Oh hast du Gott, ich hab, oh Gott. Druck hat anhalten, gedrückt. Ja! Hast du hinten dran gehört? Okay, ist gut. GG. Ich hab gedacht, das ist Sicht andere, weißt du? Oh nein! Ja, der hat eh gewonnen. Ja, der warte noch, warte noch. Vorher Ja, bin ich man weiss wirklich nie. stecken geblieben. Ich weiß nie. Fuck, ey, ich bin so dumm. Mir hat gerade den Bus überholt. Kacke. Der hat gewonnen. Der ist so weit vorne. Schau mal auf die Map, wo der ist. Ja, ausser Aber wenn ja, jetzt etwas noch irgendetwas passiert, drückt. Oder ausser kommen wir an ihm irgendetwas vorbei. drückt. Jetzt bin ich noch Zweiter. Das ist alles Schau, gut. hinten staut sich die Autos an, Mann. Ja. Ich bin überlegt, einfach aussteigen und dem Rücken seinen Fahrer wegballern. Ja, und dann bestellst du dich auch. So nicht. Ja, nein, meiner steht ja der dort. Ah, jetzt biegt er ab. Oh nein, das wird knapp. Gang doch nicht hinter ihm an, Mann! Schau, jetzt sind wir nur langsamer, ey. Sind die beieinander eigentlich? Nein! Ja, ich sehe den Also, Rücken auf der gleichen Strecke, aber ich bin voll hinten drin. Und jetzt ist es Schneckentempo, Mann. Nein, da vorne ist ein NPC. Bitte überhol's, bitte überhol's, bitte überhol's. Ja, nein, ah, fick dich! Ach. Oh, er hat abgebogen. Nein, jetzt kommt der Zug. Fahr, fahr, Oh, fahr, bitte! Fahr, fahr, ja! Oh, wehe, ich muss anhalten. Du musst anhalten. Ja, das schaffe ich wahrscheinlich. Nein, Hast du der geschafft, Zug Digi? ist. Ja, das meiner ist ein grad, kurzer. also, meiner ist wirklich gerade vor dem Zug durchgejumpt. Er hat gerade noch 10 km zugelegt. Er ist hure langsam, ey. Jetzt ist er in den Pfosten reingefahren. Ich stecke fest. Ich stecke fest. Nein, ja gut, weiter. Jetzt fährt er fast wieder rein. Der Idiot. Überholen. Ja, er überholt einen. Meiner hat wirklich einen überholt. Meine ist Oh dumm. mein Gott. Ohne Scheiß, meine ist dumm. Oh, fahr, Er fahr, überholt einfach nicht. Die kommt hure schnell. Ja, Fahr, überholt fahr, mich. fahr. Ich fahre hure langsam. Fahr. Überhol jetzt endlich! Überhol den, überhol den, überhol den, bitte, bitte, überhol den. Mach, überhol, überhol, überhol. Überhol doch. Fahrt hure langsam! Überhol doch. Überhol doch. Überhol. Nein, nicht bremsen. Überhol. Fuck. Gut. Endlich. Ah, Geil. Komm, jetzt den holst. Drück ihn, drück ihn, drück ihn. Ich sehe ihn. Scheiße, Mann. Oh, fuck, ey. Mach nicht so beschissene Bogen wieder. Nein! Nein! Ah, ja! Was? Yes! Er ist echt- NPC hat ihn nicht aufgehalten. Ja. Ausbremst. Nein! Mach nicht so eine beschissene Kurve wieder an. Nein! Ja, genau. Ja, Genau. Nimm doch Abkürzung, hey. Ah, du bist so ein Arschloch, Mann. Was? Ah. Er ist ausgestiegen und knallt mich ab. Didi, Mann! So ein Ja, easy. Pisser, ey. Er hat er gewonnen, easy. Es sind noch 200 Meter gewesen, es war gerade da vorne gewesen. Ja, wir hätten ja nicht können bis am Schluss spielen. Voll So Idiot, ein ey. Idiot, Mann. Ohne Scheiß. Ja, easy. 1-0 hat, würde ich sagen. Nein, mal kein Scheiß, mal kein Scheiß. Lane. Oh, meine ist instant ausgestiegen. Schau, schau, jetzt fährt er schnell. Schau, der Fixer. Der Fixer, Mann. Ja, easy. Gratuliere, hat. Bist der Taxi-Champ. Willst du schnell irgendeinen Move noch machen oder so? Bin ich Hitler. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Schön.